Herzlich willkommen zum heutigen Video. In drei Tagen ist Silvester und wir können dann schon wieder in der Nacht in ein neues Jahr starten. 2018 geht zu Ende und dieses Jahr war unglaublich spannend. Ich bin zweimal umgezogen, ich war im Ausland, habe jede Menge Sachen erlebt, jede Menge Dinge entdeckt, habe die Arbeit gewechselt, bin mit Domi zusammengezogen und und und. Die Sachen sind unendlich, was passiert sind in diesem Jahr. Also wirklich Wahnsinn. Und ich muss sagen, 2018 ist so schnell an mir vorbeigerast, dass ich das Gefühl habe, irgendwie war erst Silvester und so gar nicht noch richtig glauben kann, dass 2019 schon wieder vor der Tür steht. Also wirklich unglaublich. Alles, was sich in meinem Leben so tut, was sich entwickelt, was sich ergibt, was sich verändert, nehme ich euch mit und lasse euch teilhaben daran hier auf diesem YouTube-Kanal. Deswegen hat sich hier inhaltlich natürlich auch 2018 jede Menge angesammelt. Und auch was das Kanal entwicklungstechnisch angeht, hat sich einiges getan. Es sind jede Menge Leute dazugekommen, die sich hier an diesen Kanal angeschlossen haben. Und auch hier nochmal ein großes Danke an euch, dass ihr mich begleitet auf meinem Weg und dass ihr immer schön meine Videos einfach schaut, mir Feedback gebt und ich mit euch interagieren kann, weil nur das hält diesen Kanal irgendwo auch im Leben. Jedes Jahr hat ein paar Highlights, gute und schlechte Sachen, die man erlebt hat, Sachen, an die man sofort denkt, wenn man an das Jahr zurückdenkt. Und deshalb habe ich heute ein Best-of 2018 von diesem Kanal von meinem Leben für euch zusammengestellt mit den schönsten Momenten, den traurigsten Momenten, den spannenden Momenten, allem, was ich so erlebt habe, alles, was so passiert ist dieses Jahr. Und ich wünsche euch ganz viel Spaß bei den Best-of 2018. Und ich wünsche euch ganz viel Spaß bei den Best-of 2018. Ich Applicere Sie dich in die besten Diary. The flow of change to which we're bound makes conclusions of little use. Spring came just when I needed it, soared from standing still. I moved along its shorelines, I sang by its windowsill. I've known it all, I've figured it out, I knew the rights and wrongs, but the ground shook again, and now it's just a bunch of empty songs. Simple is the way of life, easy is it not? Tangled up in doomed attempts to understand the plot. Simple is the way of life, easy is it not? Tangled up in doomed attempts to understand the plot. And closure doesn't come easily, when dreams been ripped apart. And turned to thorns in memory, well it takes time to heal the heart. But all that changed when I could not, it finally drove me away. Back to someone I forgot, or didn't allow to stay. The boats I've built are built with hope, and bits and parts of me. But the grounds shook around, and now they're at the bottom of the sea. With pirates and fishermen, I searched every shore, till I found out that you're not the same, now I don't search anymore. Everybody's asking where you've been. I tell them that you're just a picture in a frame. I dissolve with the salt on your skin. I know that we shouldn't be doing this all alone. Focus on my tone. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Breathe in, let go. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Listen, let go. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. In slow-mo. In slow-mo. If You need to. You need to. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Spannende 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 ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020